wenn man merkt, dass man selber seine Gefühle wieder reproduziert, dann hat man Spielraum, dann hat man Möglichkeit, andere Gefühle an die Stelle zu setzen. Oder halt, wenn es in dem Moment nicht geht, immerhin in Beobachterperspektive, dass man merkt, oder dass man disconnected. Oder? Und ich habe ja jetzt vor etwa 4 Wochen, das ist jetzt doch schon wieder ein Monat, einmal angefangen. Everything is always working out for me. Alles ist immer zu meinen Gunsten. Alles, was passiert. Und wenn ich auch mal so in meine Vergangenheit zurückschaue, letztlich kann ich sagen, alles, was sich zuerst nicht gut angefühlt hat, wenn ich ehrlich bin, hat es irgendwie gebraucht, dass ich jetzt da bin. Und ich wollte jetzt nicht sagen, wenn etwas Schlechtes passiert ist, dass das okay war, so, weißt, okay im moralischen Sinn, dass man alles einfach gut heisst. Das nicht so verstehen, sondern dass es einen größeren, tieferen Sinn hat, oder? Und wenn man halt jetzt wieder sagt, dass das, was du fühlst, das Ganze anzieht, oder? Und wenn du kannst dir sagen, hey, alles ist für mich, dann ist das, wenn du das kannst verankern, dann hast du aus allem eine Distanz, eine Möglichkeit zur Distanz zu kommen, weil angenommen, du schaffst es, weil die Schwierigkeit ist ja zu bemerken, wenn man wieder negativ unterwegs ist. Aber angenommen, du schaffst es, indem du das immer öfters machst und dir immer öfters sagst, alles ist immer für mich. Ich bin letztens in der Pfütze gestanden und habe mich gefragt, wieso ist jetzt das für mich? Anstatt mich zu nerven. Und schon nur die Frage, hat die 10 Sekunden, wo ich auf Distanz war und nicht gerade eingefahren bin, ist genug gewesen, zum nicht in die alte Emotion, die sonst damit verbunden ist, reinzukommen. Und wenn man das jetzt anschaut, auch wie der Joe Dispenza und so sagt, oder? Das, was du öfters denkst und so, das fires together. Ich bin gerade unsicher. Aber eben das, was du öfters denkst, du den Pfad setzen. Und wenn du schaffst, nicht zu reagieren, quasi durch den Pfad wieder durchgehen, wo du schon oft gedacht hast, dann gehst du zurück. Das ist wie ein Muskel, wo du nicht mehr aktiv trainierst. Dann geht der zurück und man geht nicht mehr automatisch rein. Oder? Und auch wenn du anfängst, so dir zu sagen, dass alles für dich ist, das ist auch ein neuer Muskel. Das ist etwas Neues, wo du für dich tust, ins Leben rufen, wo du dich kannst auf Distanz behalten. Das heißt, es passiert etwas und du fragst dich zuerst einmal, warum ist das jetzt für mich? Und das Spannende ist, du das, dass du die Frage stellst, wirst du auch irgendwann eine Antwort bekommen, weil du bist in dieser Frequenz, dass du das jetzt wissen willst, anstatt jetzt bin ich in die Pütze gestanden, mühsam und wahrscheinlich im zweiten Schritt steht man noch in die nächsten und im dritten schlägt man noch den Kopf an. Oder? Und das nimmt einfach, es hat mir einfach so viel, gibt mir so viel Spielraumfreiheit, merke ich, oder? Dass ich einfach einen Schritt zurück und beobachten.